Hallo und herzlich willkommen hier auf meinem Tech-Kanal. Ja, hier ist es schon ein bisschen Zeit hingelaufen, dass ein Video hier gekommen ist und genauso ist mein PC in die Jahre gekommen. Der feiert jetzt doch schon sein 6. Jahr und mit seinem i7 6700K ja, ist er nicht mehr ganz zeitgemäß und deswegen habe ich mir gedacht, ich rüste mal ein bisschen meinen PC auf. Und wie ihr schon seht, habe ich mir ein paar neue Teile zugelegt. Und die möchte ich euch jetzt mal vorstellen, bevor wir jetzt dann zusammen den PC zusammenbauen. Den Anfang macht das Netzteil, das EVGA Supernova Nex 650G, ein 80 Plus Gold zertifiziertes vollmodulares Netzteil, was hineinkommt in ein Kubus, in ein vollmodulares Kubus-Gehäuse, und zwar von Thermaltake, das Core V21. Da kommt natürlich rein die Hauptplatine. Da habe ich mir entschieden für das Gigabyte, für das B550M Aorus Pro-P. Was das Ausschlaggebendste bei dem Mainboard ist zum einen natürlich, dass es ein Micro-RTX-Board ist und zum anderen, dass es extrem viel USB-Anschlüsse hat, aber das werde ich euch dann auch noch zeigen. Natürlich, wer es wahrscheinlich schon erraten kann, kommt auch hier ein neuer Prozessor. Und zwar ein Ryzen 9 Prozessor, ein 5900X mit ganzen 12 Kernen und 24 Threads. Warum der ein oder andere sich vielleicht jetzt fragen wird, warum ich mich nicht entschieden habe für einen 5950X oder für den neuen 5800X 3D, die was doch noch ein bisschen mehr Leistung haben. Das liegt daran, dass sie zum einen doch fast um 100 Euro mehr kosten und zum anderen nicht so energieeffizient sind wie der 5900X. Und das ist mir doch dann doch ein bisschen wichtiger. Genug Leistung und weniger Stromverbrauch. Dann kommt als Grafikkarte die Zotac Gaming GeForce RTX 3070 hinein, die EMP Holo Black Edition, die was schon ein bisschen overclocked ist und ja, würde sagen, die reicht auf jeden Fall für Leistung. Gekühlt wird die CPU, das habe ich ganz vergessen, von der Enemix LiquFusion Wasserkühlung. Was mir ganz wichtig war bei einer Wasserkühlung, dass man auch sieht, dass sie funktioniert. Und die LiquFusion hat eben ein Sichtfenster mit einem Wasserrad, wo man auch sieht, dass das Ding funktioniert. Weil ich hatte auch schon mal den Fall, dass ich eine Wasserkühlung hatte, die was, wo man erst gesehen hat im Betrieb, dass die Pumpe nicht funktioniert. Ja, als Arbeitsspeicher kommen ganz nobel und edel die Crucial Ballistics Gaming Memories rein mit 3200 MHz Taktrate, die was am besten mit dem AMD zusammenarbeiten und ganze 32 GB Speicher mit sich bringen. Da kommen wir auch gleich zum Speicher und zwar zum Festplattenspeicher, der was bei mir natürlich nie zu knapp kommt. Und zwar als Main-Festplatte kommt bei mir eine M2 Festplatte von WD Blue rein mit satten 3500 Lesegeschwindigkeit und 3200 Schreibgeschwindigkeit, Megabyte natürlich, und hat einen Speicher von 1 Terabyte, genauso wie die drei 2,5 Zoll Festplatten SSDs, die was auch noch hineinkommen, und dann kommt noch zusätzlich 2 HDDs mit 3 Terabyte. Ja, das war es erstmal mit den Komponenten vom Computer und ich würde mal sagen, wir bauen den jetzt erstmal zusammen.